So, noch ein kleines Video am Sonntag. Wir haben gerade nichts Besseres zu tun. Nach einem kleinen Gewitter ist mal wieder der Strom ausgefallen. Ja. Ach ja, wir kriegen es mittlerweile auf die Reihe, irgendwelche Raketen irgendwo hinzuschießen. Aber wir schaffen es nicht, für Strom zu sorgen. Das ist schon lustig. So, wie ihr seht, Chris hat seinen Hund aus dem Töpfchen geschmissen, kam mal wieder runter und hat sich jetzt hier wieder niedergelassen. Er hat sich also jetzt angewöhnt, das Wohnen auf Zeit zu präferieren. Das heißt, er hat anscheinend jetzt oben seine Ferienwohnung und hier unten seinen Hauptwohnsitz. Und da kommt die kleine Knalltüte. Na du? Jetzt zeig dich mal, Hammer, du bist frisch gebadet. Du riechst richtig gut. Oh, und du bist so schön fluffig. Ja. Na, was ist los? Was ist oh, dein Äuglein? Ja, alles gut. Alles gut. Ja, Robby ist zwar keiner, der jetzt so gerne in die Badewanne hüpft, aber der lässt das stoisch und ruhig über sich ergehen. Das ist also für ihn kein großes Problem. Ich hebe den da jedes Mal rein und dann bleibt er auch da stehen. Er weiß ja eh, dass er nicht mehr alleine rauskommt. Von daher ist das gut. So, dann hat er sich Söckchen geklaut. Ja, also nicht meine, die habe ich noch an den Füßchen. Aber die hat er wohl im Wäschekorb gefunden und hat die jetzt hier hingetragen. Ich habe keine Ahnung warum, das hat er noch nicht gemacht. Aber ja, ich habe die jetzt mal liegen gelassen, um zu gucken, ob damit noch irgendwas angestellt wird. Aber nö. So, und der liebe kleine Chris, ja, dem ist... Dem ist es eben ein bisschen komisch gewesen mit dem Gewitter. Das fand er nicht so lustig. Ne? Ja, hast du angefangen zu quietschen. Mhm. Aber auch das haben wir hinbekommen. Ne, Digga? Ja, genau, leg dich mal dahin. Da hast du auch schon lange nicht mehr gelegen. So. Ach, da hängen dir schon wieder irgendwelche Sachen im Fell. Sag mal, dich kann man keine 5 Minuten alleine lassen. Ach, Gott. Hör mal, ich habe ja heute erst gesaugt. Ja. Oh, Strom ist wieder da. Hui, gerade sind die Fische wieder aufgestanden. Die waren nämlich im Dunkeln. Mensch, das ist ja ein Ding. Wie viel Uhr haben wir jetzt? 5:45. Naja, hat ja nur eine Stunde gedauert. Ah. So, Jungs, dann kann ich jetzt noch ein bisschen was machen. Und in einer Dreiviertelstunde geht's raus. So, und der arme Kerl, der kommt jetzt wieder rein. Ja, Mäuschen, du brauchst nicht so zu gucken, der hat Miete bezahlt, der darf da drin sein. Genau. So. Dann legen wir uns wieder hin.